Gibt's jetzt ein schönes Sorbet für dich? Oh mein Gott, da ist ja richtig eskaliert, Alter. Wieso hast du einen Schlüppi von mir zu Hause? Allerlei schlüpfrige Situationen. Das war der Knaller. Meine Zusammenfassung und Analyse der zweiten Folge. Was müssen wir jetzt anziehen? Nix? Weiß ich nicht. Nix. Nee, also so weit sind wir noch nicht. Ne? Das erste Lagerfeuer naht. Noch bin ich gut drauf, ja? Und bekanntlich ist das der Zeitpunkt für Drama, Tränen und Zusammenbrüche. Folge 2 geht direkt mit der Party weiter. Und auf einer guten Party spielt einer immer den Hobbypsychologe. Ich weiß, dass die Frauen mehr machen werden, dass sie mehr provozieren werden. Aber das Ding ist einfach nur, wie er darauf reagiert. Richtig. Darauf bin ich gespannt. Ja, das Vertrauen zu ihrem Partner ist nicht gerade, sagen wir mal, groß. Und dann am nächsten oder übernächsten Tag habe ich dann auf der Homepage von der Disco gesehen, dass er dann... Hast du gestalkt oder hast du nur gesehen? Ich habe die Homepage ganz aktualisiert, ich wollte die Bilder sehen. Und ihr wollt sicher das Psychogramm vom Eugen sehen. Ich bin der ultimative Verführer, weil die Frauen sich bei mir sehr vertraut fühlen. Sehr vertraut fühlen. Über dieses Deutsch muss ich noch ein wenig nachdenken. Ultimativ. Zum Wort ultimativ fällt mir nur ein, dein Bart ist Ultimativ. unsexy. Wie man aushandelt, wie man im Bett schläft und wer oder Frau davor, seht ihr jetzt. Okay, nice, du hast es dir verdient. Du hast es dir verdient. Oh, so nice. Er hat noch 13 andere Nächte, wo sie im großen Bett schlafen. Nicht gerade Gentleman. Dem hätte ich die Nase gebrochen. Eigentlich wollte Yassin ja mit 3 Mädels baden gehen. Die Wanne ist voll. Ey, können wir kurz runtergehen? Nein. Doch. Ja, mach. Der ist so verklemmt. Aber er zieht dann doch den Schwanz ein. Und dieser hier spricht ein Machtwort. Im Grunde genommen muss sie auch hinnehmen und ich bin ja jetzt auch kein Typ, der da jetzt ellenlang drüber diskutiert. Da steht mein Name am Zimmer. Ich hab dir packen geholfen! Ja, Erik und ich, wir hatten mal was zum Freundschaft Plus Ding. Erik. Oder wie man im Osten sagt, Erich. Vorne er und hinten ich. Bravo! Ich bin Erik, 25 Jahre alt. Ja, und diese Erichs sind ganz spezielle Wesen. Schlüppi? Nee! Wieso hast du einen Schlüppi von mir zu Hause? Weil du den in meinem Auto vergessen hast. Erstens, in welchem Zustand muss man sein, dass man nicht merkt, dass man ohne Schlüppi nach Hause geht? Außer man ist natürlich Paris Hilton und trägt nie einen. Und zweitens, was macht Mann mit Doppel-N groß geschrieben mit dem Schlüppi? Bist du denn glücklich dann komplett in der Beziehung? Nee, bin ich nicht. Wenn es um Sex geht, dann fühle ich mich nicht so wohl. Ja, außer Großmutters Bohle-Rezept hat er und seine Freundin wohl wenig Schnittmenge. So viele Meinungen hört, dann fängt man halt an, darüber nachzudenken und zu zweifeln, ob das, was man eigentlich denkt, so richtig ist. Ja, so langsam, auch ohne dass er in der Sendung schon fremdgehoppelt ist, schwankt ihre Meinung zu ihrer Beziehung. Ja, ist halt eine Versuchung, das stimmt, aber ich kann es durchhalten. Die Pornopüppi guckt traurig. Ja, wenn er keinen Sex hat, hat sie auch keinen Sex. Und ohne Sex kein Drama. Und ohne Drama keine Sendezeit. Weiß der eigentlich, was er anrichtet? So funktioniert das nicht. Gute Neuigkeiten, denn für euch geht's jetzt auf das allererste Gruppendate. Ja! Die wichtigste Frage vorm Date. Okay, ich geh mich rasieren. Okay, die wichtigste Frage nach der Frage der Intimrasur. Was müssen wir jetzt anziehen? Nix? Weiß ich nicht. Nix. Nee, also so weit sind wir noch nicht. Ne? Und Fabio, du darfst dir alleine 2 Frauen aussuchen. Ja, das ist die Belohnung. Verführung, wenn man in die Kamera sagt, man will treu bleiben. Mit denen du ein richtig schönes romantisches Date verbringst. Alle Romantiker unter euch muss ich jetzt enttäuschen. Romantisch bei RTL heißt natürlich Bam, bam, bam. Ich als angehende Psychologin weiß natürlich ganz genau, welche Fäden ich hier ziehen muss, um die vergebenen Männer um die Falle laufen zu lassen. Was? Da gibt's einen Volkshochschulkurs, wie man vergebene Männer zum Betrügen animiert?
Wo muss ich mich da eintragen? Meine Hobbys sind Tarotkarten legen, Astrologie, Kochen, Shoppen, Party machen, feiern, Fernländer bereisen und lesen. Astrologie ist jetzt wohl echt der heiße Scheiß unter den Hobbys. Wir sind Hobbypsychologinnen und Hobbyastrologinnen. Als Hobbypsychologe sage ich mal voraus, dass Fabio sich keine Frau aussucht, die ihn nicht optisch anspricht. Denn dafür hat er ja bekanntlich seine Beziehung. Die optisch mein Typ ist. Und Luise, ich finde sie optisch sehr heiß. Ja. Ich kenne so viele Männer, die alle ihre Frauen betrügen. Ja. Jeder. Ich bin einfach sprachlos. Ja, sag mal, was für einen Bekannten- oder Freundschafts-Plus-Kreis hat sie denn? Ist okay, verstehe ich auch. Und jeder Mann, der sagt, er macht's nicht, ist für mich ein Lügner. Was redest du da? Was ist denn mit der schiefgelaufen? Ja, bei der hilft auch kein Rosamunde Pilcher-Film mehr. Das jetzt aufs Boot. Ich bin so happy, ich kann's echt kaum erwarten. Ja, endlich! Bisschen Sendezeit. Ja, wir haben ja die erste Staffel angeschaut und dachten uns einfach, hey, das können wir eigentlich auch machen. Eine Show. Ja, und dafür opfert man halt die Selbstachtung und die Beziehung. Wie wollt ihr hier rausgehen? Also, was ist dein Ziel? Man kann nicht. Ja, das große Ziel für Durchschlafwinden einen Insta-Werbedeal zu bekommen. Ich habe mir gedacht, weil wir Mädels, wir drei, wir teilen ja eh alles, dann teile ich mir auch mal den Fabio mit euch. Also der Bachelor hätte da ganz professionell gesagt: Ich habe da was vorbereitet. Ich bin 28 Jahre alt und seit circa 8 Jahren selbstständig. Selbstständig im Sprühsahne- und Babyölsektor oder was? Oh Mann, ich sehe eure Massagen, die sind so geil. Das war der Knaller. Ich dachte, er steht eher auf Schläge. Und abends gab's das altbekannte Unterhaltungsprogramm. Party ohne Ende! Da wäre ich raus. Meine Gedanken sind die ganze Zeit bei ihr. Manchmal sind so Momente, wo ich einfach sitze und einfach an sie denken muss. Ja, aber nicht an seine Freundin. Haben jetzt gedacht, gibt's jetzt ein schönes Sorbet für dich? Dann zeig mir. Billig. Billige Nummer. Ja, eine ganz normale, familienfreundliche Unterhaltungssendung vom RTL. Der verliert schon fast seine Hose. Jetzt kurz vorm Lagerfeuer das beste Anti-Aggressionsprogramm ever. Können wir das so machen, dass wenn wir zurückkommen, die Mojitos schon bereitstellen? Okay, gut. Stell dir mal vor, ich sehe, dass diese Vollidioten voll die Scheiße und bin übelst aggressiv, kommen hier rein. Nicht, dass ich das direkt kaputt mache, lieber direkt so ein Glas nehmen. Ja, anstatt kaputt machen, lieber ein Glas nehmen. Damit bin ich gar nicht klargekommen. Noch bin ich gut drauf, ja? Er wird schon wissen, wo seine Grenzen sind, da bin ich mir sicher. Ja, aber weiß er auch, wo deine Grenzen sind? Bett ist groß genug, oder? Wir drei. Da passen auch 3 Mädels. Was, ihr 3? Hey, ich brauch 3. Ja, was denn? Wohnraum wird doch bekanntlich immer knapper. Vielleicht steht das sogar bald im Wahlprogramm der Grünen. Das Bett mit 3 anderen Personen teilen müssen. Easy going, abgerechnet in 14 Tagen. Abgerechnet wird in 14 Tagen. Holla die Waldfee. Ich hab dir packen geholfen. Die Mädels stehen alle auf Yassin. Ja. Oh mein Gott, da ist er richtig eskaliert, Alter. Wie es weiter eskalierte, sieht man dann in Folge 3. Wie hat's euch gefallen? Kommentieren, abonnieren. Ciao ragazzi. Tschüss, Schatzi. Ciao. Bis später.